Hallo und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Overlord 2 Blind, beim letzten Mal wurden wir gefangen gewandt und jetzt kommen wir in die Räder Spiel und Spaß Ja Und ich hab kaum Leben, ja fickt euch doch Ja was soll denn der Schwachsinn Ja und ich hab wieder meine unausgerüsteten Schergen hier Ja und jetzt, oh, ja was ist das? Ja was ist das denn? Das ist ein Scheißestes Ja genau Mit blauen Mit blauen Soll ich in der Arena kämpfen Oh, wie ich mich jetzt aufregen könnte Und natürlich ist dieser magische Schild aktiv Und deswegen werde ich jetzt auch sterben, ja Ach so Ah, jetzt blicke ich wie ich das Aha Uh, intelligent, das ist echt gut gemacht Das ist Ja, hm, jetzt Wahrscheinlich könnte ich jetzt wieder mal ein Schwert gebrauchen Aha Jetzt weiß ich wie ich das machen soll Glaube ich Ich meine die blauen werden ja unsichtbar Und dann Ah Komm, komm, einer noch, einer noch, einer geht noch Ja Ja Ja, hm Oh, jetzt könnte ich wieder mal ein Mann Großer Freude erkläre ich Marius, der offizielle Sprecher des Kaisers Gemeinsam mit meiner Ehre Nein, nein, ihr könnt ja sowieso nichts gegen die Ausricht Wer ist die Frau? Als Eröffnungsakt Habt ihr einen ganz besonderen Leckerbissen Den Hexer von Ortberg Wer ist ein böser Hexer? Hey, ich hab recht Ein Massenmörder Ja, ja, ich hab's halt drauf und ihr nicht Gut, seine Scheiße Hier kommt der Feind all jener Dinge, die euch lieb und teuer sind Wow, party hard Kommt schon, sag meinen Namen Ich bin Ja, ich bin geil Flucht aus der Ah, der Kobold ist ja lustig Diese verabscheuungswürdige Kreatur, die den tiefen der Erde entstammt, hat meinen lieben Bruder Epic Music Hi, oh du Idiot Beleb ihn doch Ja? Heilt die doch Zu mir, meine Schergen Ach ja, das wollen wir mal sehen Jetzt Runde 1 Direkt aus dem Wehland Seht, wie es faulen Sklaven ergeht Aha Seht eure Sklaven schlecht und abgenutzt Schickt sie in die Arena Töten Entweder ihr oder ich Denkt daran, wir brauchen immer neue Sklaven als Mutter Ich meine neue Soldaten für die Arena Ja, ja, der war lustig Entweder für den Blussland Das wird auf jeden Fall interessant Ich kämpfe für meine Freiheit Ja, ihr kommt sicher frei Ja Ich möchte das nicht tun Ich weiß, hier kommt noch eine Löwenrunde oder sowas Und dann Dann wird hier so oder so tot Also jetzt Ob jetzt lang und schmerzvoll sterbt oder andere Oder nicht Ja, hab Angst vor ihm Na, wie süß Vor den Blauen haben sie Angst Das ist doch geil Ihr greift meine Leute nicht an Ja, zu spät Ja, das wäre leicht Oh, es wird immer gespeichert Oh, ist das edel Oh, ist das edel Ja Einer Oh, die waren richtig mies Wo sind sie Oh, die waren richtig mies Das sind die Bluthörner, glaube ich Die Bluthörner oder so Waren sie doch in Overlock 1 BAM Komm her Komm her Los, Fury Hau rein Kill Fury BAM Haha Uh, uh Das macht ja fun Oh Nein Oh Fuck Ach, ist nur einer Ach Begrüßt den Riesen Oh, oh, oh Moment Hier hinten Ja Emporen Wenn ich ihn hier hin Locken kann Was ist passiert Wenn ich ihn hier hin Locken kann Komm Geh auf Nein Ich muss ihn immer gegen So eine Wand locken Kill him Nein, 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 nein Kill him Keine Sorge Liebe Bürger Ihr seid absolut sicher Oh, Gott, er nimmt wieder Speed auf Lauft Blauer los Ah, läuft Ey, Sklave Kill him Kill him Kill him Oh, boah, ich hasse die Viecher Ey Wie gemischte Runde Na Nein Oh mein Gott Oh mein Gott Lauft Oh mein Gott Scheiße Ah, du Scheiß Fickvieh Alter Das ist ja Das ist ja ein Albtraum Haus um Haus um Overlord Haus um Ah, der Riese Hilfe Hilfe Äh, es ist noch ein Einhorn Ja, ja, wir haben hier sonst nix zu tun Oh Gott, der Riese ist wieder da Hilfe Hilfe Den Haupteingang der Arena können wir Riesen somitiers kaufen Was geht Ich muss diesen Was bedeutet Ihr Ende Es muss brennen Das ist Glas Jawoll Gut Jetzt habe ich eigentlich schon gewonnen Denke ich Jetzt lock ich sie hierher Mit so vielen können wir es nicht aufnehmen, oder? Jetzt lock ich die Fiesenviecher hierher Komm, Riese Ah, die kämpfen gegen die kaiserlichen Wachen Ja, so ist fein Brav Kämpft auch gegeneinander Los Ihr könnt es Ihr wollt es Na, komm her Komm her Einhorn Oh, ich muss scheinen Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Juhi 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 Juhi